im Süden fliegen, haben wir dann Start gesehen eines echten Stücks Luftfahrtgeschichte. In der Luft jetzt die Me 262. Ladies and gentlemen, in the history of aviation, there have been some milestone aircraft. The Wright brothers flyer was one, Concorde was another, the Space Shuttle was a third, and this is one of the most important. The world's first operational jet fighter, the Messerschmitt Me 262. Ja, genau so ist das. In der Geschichte der Luftfahrt gibt es wirklich Momente oder es gibt Flugzeuge, die als Meilensteine bezeichnet werden können. Und das hier ist vielleicht der größte Meilenstein. Die Me 262 ist das erste Serienflugzeug, das nicht mehr mit Propeller, sondern mit Jettriebwerken angetrieben wurde. Technologie hatte die Me 262 ihren Erstflug am 18. Juli 1942 in Leipheim in Bayern. The original first Me 262 first flew on the 18th of July in 1942 at Leipheim. Allerdings konnte man dieses Bild, das wir jetzt in der Luft sehen, eine fliegende Me 262, lange Zeit nicht sehen. Es gab keine fliegenden. Deshalb wurde 1993 ein Projekt gestartet, um Me 262 nachzubauen. Interestingly, no one has seen an Me 262 fly for many years. Until in 1993, a program began in America. Was man damals in den USA gemacht hat, man hat eine doppelsitzige Me 262, eine Schulmaschine, die sich in einem Museum der US Navy befand, genommen und hat sie komplett zerlegt, in jede Schraube zerlegt und aus jedem einzelnen kleinen Teil wurde eine Schablone gefertigt und nach dieser Schablone wurden die Teile nachgebaut, um dann eine Original Me 262 nachzubauen, beziehungsweise 5 Stück waren sogar geplant. Project began in Texas with the help of the US Navy, who had an original 262, a two-seater, an instructional uniform in their possession. Now, a group of enthusiasts took that aeroplane apart down to its tiniest pieces, and they used those pieces to make templates. And from those templates, they made 5 sets of brand new 262 parts to build 5 brand new 262s. In diesem riesigen Projekt dann nach vielen Jahren fand der Erstflug 2002 statt im Dezember, aber schon im Januar darauf gab es einen technisch bedingten einen schweren Landeunfall mit schweren Schäden an der ersten Maschine, sodass wiedergebaut werden musste. Und die Maschine konnte dann fast 2 Jahre später, in 2004, wieder fliegen. Well, you can imagine how long it took to do that, and it wasn't until 9 years later in 2002 that the first of the new build aircraft flew for the first time. The second of the new build aircraft being for the Messerschmitt Stiftung. That's the heritage flight supported by the Airbus Group. Und diese spezielle Maschine, der zweite Nachbau, hatte dann seinen Erstflug 2005 in Seattle, wurde dann nach Deutschland verschifft und hatte in Manching im April 2006 den deutschen Erstflug. The second new build machine first flew, as I said, 2005 in Seattle, before it was taken apart and shipped here to Germany, put back together Stiftung Messerschmitt's home base at Manching, where it first flew in April of 2006. Beim Nachbau dieser Maschine wurde eine schier unglaubliche Liebe zum Detail an den Tag gelegt. Es ist so, Sie sehen, dass die Triebwerke sich quasi
Hecksgondel an diesem Flugzeug öffnet, denkt man, man schaut auf ein Originaltriebwerk aus den 40er Jahren. Aber auch das ist nochmal eine Abdeckung, um das neue, deutlich leichtere, deutlich kraftvollere Triebwerk, das dort eingebaut ist. The attention to detail in these rebuilds is just astounding. I say rebuilds, it isn't really, it's new build. When you open the engine cowling on the side of this, you will be forgiven for thinking that the original engine, a Jumo 004, is inside it. But if you open the side of that, hidden inside the fake engine is a modern General Electric CJ610, very much smaller, very much lighter turbojet. But believe it or not, this much smaller engine produces about 1,000 pounds thrust. Viel leichtere, viel kleinere Triebwerk über 1000 Pfund mehr Schub produziert, sind die Flugleistungen, die wir heute hier sehen, auch die Startrollstrecke und alles andere, ungefähr dementsprechend, was im Jahre 1942 möglich war. Denn das Triebwerk wird heruntergeregelt und nur limitiert genutzt, um Ihnen genau den Eindruck zu vermitteln, was damals mit der Me 262 möglich war. Even though they have the excess power, the aircraft had not flown using that, never flown much above 93% thrust. Characteristics and the original flight performance of the original 262. Designed, of course, by one of the great geniuses of aviation history, Dr. Willy Messerschmitt. Ja, designt durch Dr. Willy Messerschmitt damals. Vielen Dank an die Airbus-Gruppe und an die Messerschmitt-Stiftung, die uns das heute ermöglicht hat. Vielen Dank an Wolfgang Schirdewan, Testpilot bei Airbus mit einer Flugerfahrung von fast 6000 Flugstunden.